Hallo und herzlich willkommen bei Dynamic Food. Heute zeige ich euch mal was richtig schnelles und kurzes. Wieder mal ein Getränk. Ich habe letztens einen Green Hornet gemacht, mein Lieblingscocktail. Und jetzt mache ich das Lieblingsgetränk von meiner Frau. Alkoholisches Getränk natürlich. Einmal hier drauf. Wir brauchen eine Zitrone. Die schneide ich hier direkt ab. Die Enden schnell ab. So. Das reicht schon. Jetzt habe ich hier meine tolle Presse. Das ist ein schönes Uhrzeitding. Das habe ich aus dem Mittag nachts Flohmarkt von einer Veranstaltung in meiner Lieblingsdisco gekauft, wo ich auch meine Frau kennegelegt habe. So. Dann machen wir hier schon mal unser Bier auf. Wir haben ihn Kronbacher genommen. Meine Frau liebt Kronbacher. Sie kommt aus Kronbacher. Meine Frau liebt Kronbacher. Sie kommt zwar aus Chile, aber das war einer ihr Lieblingsbierchen. Deswegen habe ich natürlich Kronbacher gekauft. Machen wir schon mal auf. Dann nehmen wir unser Glas hier schon mal. Tunken das einmal so ein. Gehen jetzt in Salz rein hier. Ich habe ein Glas genommen mit einem breiten Rand, damit wir einen schönen Salz dran erzeugen können hier. Super. Ich stelle das Glas hier hin. Jetzt gieße ich hier so ein Schluck Bier rein. Stopp. Wir wollen ja warten, dass der Schaum uns das nicht zerstört hier. In der Zeit noch mal einmal so pressen. So. Das war's. Die Zitrone ist komplett ausgehöhlt. Das ist ungefähr eine halbe, die wir haben. Gießen wir jetzt hier auch noch mit zu. Unser Bier ist fast fertig. In unserem Deko-Glas hier. So. So, so, so. So ist mein Lieblingswort, glaube ich. Noch einen Schuss geben wir drauf. Einmal die Kamera. Da ist die wunderschöne Frau. Muss einmal kurz gezeigt werden. Deine Menchilada. Danke schön. Und erzähl kurz was zu diesem Bier. Wie, wie trinkt man das? Wer trinkt das und wo trinkt man das? Ah, in Chile trinken wir das normalerweise die Frauen, weil Bier zu bitter ist. Okay. Überall ist das Bier bitter. So, mit Zitrone und Salz ist viel angenehmer. Prost. Prost. Ah, lecker. Und erfrischend. Aber ich möchte mehr Bier. Mehr Bier? Mehr Bier sollst du kriegen.